könnte mir gar nicht vorstellen, irgendwo anders zu wohnen, längere Zeit. Man kann nicht weit gucken, man fühlt sich aber behütet. In the north of the Rhineland-Pfalz region between the towns of Altenahr and Heimersheim, the river Ahr meanders towards the Rhine in small bends. The valley of the Ahr is one of Germany's smallest wine-growing regions. A trial of strength amidst nature. Whether it's deep down alongside the river on the Ahr-Talweg hiking path or way up high on the Rotwein-Wanderweg, in English, Red Wine Trail, passing vines and bizarre rock formations. The best way to explore the Ahr is step by step. Relax in a thermal bath or amble leisurely through magnificent historic town centres. The Ahr Valley's motto is relax and enjoy. The Romans brought the wine along with them. Da hier in diesen engen Flusstälern kein Ackerbau möglich war, haben die natürlich die Südhänge mit Weinbergen, mit Reben bepflanzt. Die haben den deshalb hier gepflanzt, weil das sehr lästig war, das Zeug über die Alpen zu schleifen. Und deswegen haben die Rotwein hierhin auch gepflanzt, weil sie zu Hause auch Rotwein hatten. While other regions took to specializing in white wines later on, the Ahr stuck with red wine. The region's favorite grape variety is Spätburgunder or Pinot Noir. Aber es ist doch ganz einfach so, wenn sie hier geboren sind, dann trinken sie natürlich Spätburgunder. Ist doch klar, das ist irgendwie wie Muttermilch. Wir sind halt, das ist auch ein Alleinstellungsmerkmal, praktisch das einzige Gebiet, wo Spätburgunder auf Schiefer angebaut wird. Je hungriger der Boden ist, je mehr der Rebstock kämpfen muss, desto besser werden die Weine, die daraus gemacht werden. So you definitely should not miss out on sampling a Spätburgunder. It's well worth bringing out the explorer in you. So much is hidden away in the valley of the red grapes. New surprises beckon behind every single bend of the Ahr, and this is true for wine as well as culinary treats. Wenn ich mal ein paar Wochen irgendwo anders war und komme dann zurück und denk, verdammt, bei uns ist ja auch schön.